Zufriedenheit gibt und einen materiellen und einen finanziellen Wert geguckt, aber nicht nur andere Werte. Und das ist am Anfang da doch was die Regierung lo, nachdem das denn hier Impfro-Werte so schlecht war, als das Regierung eben hingegangen sieht, man lo verdelen wir, egal was das kostet. Ich meine, waren nicht besser, Herr Geschiber. Egal was das kostet, ob das dort Steuerreform ist, ob das nach Großsalarial ist, es wird Geld verdient an der Hoffnung für dann eben Stimmen rumzukriegen. Kiet dat mal die Suche muss lehne gehen, kiet dat der Staat an den Defizit kann, kiet dat die anderen Generationen müssen mehr weit gehen. Herr Präsident, die Damen und Herren, für stramme Wurst, und mein Kollege werden auf andere Politiken angehen, der beweist, dass der nicht als Problem erlässt. Das Staatsbudget ist trotz strammem Wachstum defizitär und bleibt defizitär. Der Chômage geht durch das stramme Wachstum prozentual rauf, mehr reale Chiffren, Vergleich mit 3 Jahren oder Vergleich mit 14 Jahren, ist nicht raufgegangen. Pensionen gehen durch das stramme Wachstum nicht mehr sicher, mehr langfristig gibt das Risiko, dass das System platzt und dass eine Katastrophe geht immer mehr groß. Mobilität kriegen wir nicht mit dem strammen Wachstum gelesen, au contraire, das Stauen gehen von Tag zu Tag mehr groß. Das Logement kriegen wir nicht gelesen, mit Preisen gehen von Jahr zu Jahr weiter an die Lut und müssen immer mehr Jungleute, Leute aus der Mittelschicht an Grenzregionen wohnen gehen, wenn sie sich hier im Land keine Wohnungen mehr bauen. Bei den Infrastrukturen investieren wir Rekordsummen an Investitionen an Infrastrukturen, an aber kommen wir nicht nur mit den Infrastrukturen, die so sehr zu realisieren, wie die Wachstums auf der anderen Seite machen. Noch sein immer, dadurch, dass wir eine starke Immigration kriegen durch das stramme Wachstum, setzen wir permanent das Niveau an unserem Enseignement rauf, und wir kriegen dafür nur Diplome, die immer mehr schwer sind, für das Leute mit denen Diplome am Ausland auf Universitäten kommen oder mit denen Diplome am Konkurrenz mit der Großregion, die auf der Arbeitsplätzen ist, Probleme für Plätze als Lützeburg zu kriegen. Und Lebensqualität, Herr Präsident, die geht auch nicht mehr groß, dadurch, dass wir hier am Land die Wachstum haben. Für Lebensqualität ist nicht an einem Stau stehen. Lebensqualität ist nicht, wenn ein Mann muss morgens um 6 Uhr aufstehen und kann mit dem Auto verdicht an den Stau, an den Krieg feiern und dann an den Stau auf den Arbeitsplatz fahren und oberster Zellwicht umgedreht. Lebensqualität machen wir nicht, wenn Leute für immer mehr Geld am Mannmeter Karrieren müssen wohnen. Lebensqualität machen wir nicht, wenn wir als Juren so und so soll an die Grenzregion wohnen gehen, selber Grenzgänger gehen, an all da 1,5 Stunden am Stau wohnen. Wir stellen uns in der Lebensqualität etwas Ähnliches vor. Und der Staatsminister hat doch nachgesagt, dass die Ökonomie misst am Denkst vom Bürger stehen. Mit dieser Politik steht die Ökonomie nicht am Denkst vom Bürger. Aber wenn wir die Familienpolitik gucken, die das Regierung möchte, dann hat die Familie an den Mensch am Interesse von der Ökonomie zu stehen. Das ist eine Falschpolitik, das ist Politik von dieser Regierung, die als einziges Ziel hat, stramme Wachstum, das ist eine kurzfristige Politik, die vielleicht einmal Blickeis arrangiert, mit mittel- auf langfristig feiert das Land an eine Katastrophe.